Eins, zwei, drei, vier, fünf, sechs, sieben. Mal ist nur das Achte geblieben. Drei, fünf, sieben, neun und eins. Jetzt habe ich zwei im Kreis. Eins, zwei, drei, vier diagonal. Fehlt mir das drei horizontal. Nehme ich jetzt neun anstatt zwei. Mache ich alles nochmal neu. Sieben, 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 vier. Grübel, grübel, denk, studier. Schreibe ich hier ein Achte drei. Passt mir das Neun nie hin. Donner schiess, jetzt habe ich doch das Drei grad voll da ins Loch. Das Sechs dort die Ecke geschrieben. Eins, zwei, drei, vier, fünf, sechs, sieben. Sieben über das Vier zählen. Fange ich jetzt noch an zu schillen. Muss wieder ein Achte suchen. Könnte die ganze Welt verfluchen. Langsam läuft mir die Zeit davon. Wer hat mir jetzt zwei fortgenommen? Gottfried Huber ohne drei. Schaffe ich die Ziele nicht. 9, 8, 7, 6, 5, 4. Grübel, grübel, denk, studiert. 7 über das Vier stellen. Nochmal alle nachzählen. Nein, ich glaube, ich drehe durch. Jetzt kommt noch ein 9 für. Nein, jetzt längt's mir einfach grad. Ich spülen alles das WC ab.